So when my father said, "Here he is," I said, "Where?" Und als mein Vater sagte, hier ist er, habe ich gesagt, wo? This man. Dieser Mann. He's wearing regular European clothes. Er hat normale europäische Kleidung getragen. He doesn't have a beard. Der hat keinen Bart. He doesn't have any hair at all. He's bald. Der hat überhaupt kein Haar, der hat eine Glatze. This is a Muslim? Das ist ein Muslim? I said, yes. Ja. I shook hands with him. Ich habe ihm die Hand gegeben. How are you? It's a nice day. Wie geht's? Schöner Tag. You believe in God? Glaubst du an Gott? I said, yes. Er sagt ja. Yeah, but do you believe in the God of Adam? Glaubst du an den Gott von Adam? I said, yes. Er sagte ja. Abraham? Abraham? You know Abraham? Kennst du Abraham? I said, yes. Er sagte ja. By the way, he's from Ahl Bayt. Und übrigens, er ist von Ahlul Bayt, von der Familie des Propheten. He can, what do you call it, take his genealogy all the way back to Der kann seinen Stammbaum zurückbringen zum Propheten Mohammed, dadurch auch zu Abraham. I'm asking him, do you believe in your own grandfather? Ich frage dich, glaubst du an deinen eigenen Großvater? But anyway, I asked him, yeah, but you don't believe in the Bible. Aber du glaubst nicht an die Bibel. He said, yeah. Er sagt doch. Yeah, but you don't believe in Jesus. Aber ihr glaubt nicht an Jesus. Yes. Doch. But you don't believe he's the Christ. Aber du glaubst nicht, dass er der Messias ist. He said, yes. Er sagt doch. I said, this guy's going to be easy. Der wird einfach sein. I can convert him. Den kann ich direkt zum Christentum bringen. Now my father told me, just leave him alone. He has his religion. We have our religion. Just, we'll do business. Mein Vater hat gesagt, lass ihn in Ruhe. Er hat seine Religion, wir haben unsere Religion. Lass uns nur Geschäfte machen. I said, sure. Ich sagte, ja. Sicher. I'll get this guy. Ich werde den kriegen. Good. I started making my plans how I'm going to convert this guy. Ich habe meine Pläne gemacht, wie ich diesen Menschen missionieren kann. We started working together. Wir haben angefangen zusammen zu arbeiten. And I would ask him a lot of questions. Ich habe ihm viele Fragen gestellt. But one of the things I noticed immediately Aber etwas, was ich sofort bemerkt hatte, was how dedicated he was to his religion. das war, wie verbunden er mit seiner Religion war. He told me Muslims have to pray 5 times Er a hat mir day. erzählt, Muslime müssen 5-mal am Tag beten. And every day he would stop and pray 5 times a day. Und jeden Tag hat er angehalten und hat 5-mal gebetet, 5-mal am Tag. He would go into the bathroom, Er ist ins Bad gegangen, throw water all over the walls, hat Wasser an die ganzen Wände gespritzt. he'd come out and stand in the corner somewhere and he'd go like this. Kam raus, hat sich in eine Ecke gestellt, hat irgendwie so gemacht. And he would put his head on the ground. Da hat er sein Gesicht auf den Boden gemacht. Every day. Jeden Tag. So finally one time I asked him, I said, his name Muhammad, I said, Muhammad, you guys always have to do it every day? Eines Tages, er hieß Mohammed, da habe ich ihn gefragt, müsst ihr das jeden Tag? Müsst ihr das immer machen? He said, yeah. Er sagte, ja. Every day? Jeden Tag? Can't you just take one day off? Kannst du nicht mal einen Tag Pause machen? He just laughed. He said, Der hat nur no. gelacht, er hat gesagt, nein. I found he's also fasting. Some days he doesn't want to eat or drink during the daytime. Dann habe ich gemerkt, dass er auch fastet. An manchen Tagen isst und trinkt er nicht It tagsüber. wasn't even Ramadan, but he's fasting. Noch nicht mal im Ramadan, aber er fastete. The other thing I was amazed is his way of dealing with the people. He was very honest and he was very generous with people. Ich war auch sehr beeindruckt von wie er mit den Menschen umgegangen ist. Er war sehr ehrlich und war sehr gutmütig. Also hat den Menschen immer viel gegeben. I became afraid he's going to give away the whole store Ich habe Angst gehabt, dass er den ganzen Laden weggibt. or adopt some of these people. What? Adopt some of them. Oder einen von den Leuten adoptiert. So then I have a friend. Dann hatte ich einen Freund, He's another preacher. da war ein anderer Prediger. Now this man, he has a huge cross. Der hatte ein riesen Kreuz, This whole thing is about 14 feet tall. 14 Fuß groß.
And he carries it on his shoulder and walks down the street. Und er hat es auf seiner Schulter getragen und ging über die Straßen. And the TV people will come out, the radio people come out, news people. They want to know who's this guy walking along the street. He's got this cross. Und die Leute kamen vom Fernsehen, vom Radio, von der Zeitung und wollten wissen, wer ist der Typ, der dieses Kreuz trägt. It's a good little trick because he can get people to stop, and he winds up on the news. He can collect some money from the people and put out his. Ist ein guter Trick, so kommt er in die Nachrichten und dann kann er von den Menschen das Geld sammeln und so weiter. So I went to my friend and I started telling him about this Muslim. So bin ich zu meinem Freund gegangen, habe ihm über diesen Moslem erzählt. And he said, "Stay away from this man. Er hat gesagt, bleib fern von diesem Mann. Very dangerous people. Sehr gefährliche Leute. And whatever you do, don't read that book." Und was immer du auch tust, lese nicht dieses Buch. Okay. Okay. Then my friend, he had a heart attack. Dann hatte mein Freund einen Herzinfarkt. He went to the hospital. Er kam ins Krankenhaus. So I would go to the hospital to visit him. Dann bin ich ins Krankenhaus gegangen, um ihn zu besuchen. And one time when I was at the hospital, he had somebody sharing the room with him in a wheelchair. Und einmal, als ich ihn im Krankenhaus besucht habe, war jemand mit ihm im Raum, im Krankenhaus, der in einem Rollstuhl saß. And of course, I always have my Bible under my Und arm. natürlich hatte ich meine Bibel dabei. And I opened my Bible up. Und ich habe meine Bibel aufgemacht. Yeah. Keep him honest there. All right. So, and I'm telling this man some things out of the Bible, trying to cheer him up, trying to make him feel good. But he doesn't want to talk to me. Und dann habe ich dem etwas aus der Bibel erzählt, wollte den halt motivieren, aber er wollte mir nicht zuhören. So one time when I was visiting the hospital, I was telling this man, again from the Bible, the story of Eunice or Jonah. Bruder, gib mir nicht diese Sachen. Somebody gave me this paper. One more time, please. Bitte mit der Kamera nicht die Frauen filmen. Ich habe gerade einen Zettel bekommen. So I was telling the man in the wheelchair another time about the Bible, about the story of Jonah. Also ich habe dem Mann in dem Rollstuhl dann nochmal von der Geschichte von Jonas erzählt. This is German? His Jo- name is Eunice? Jonas, ja. Yeah, just like Arabic almost. Wie im Arabischen. Yes. Like Arabic, yeah. Very good. So he's listening to me, but he's ignoring me at the same time. Er hat mir zugehört, aber zur selben Zeit hat er mich auch ignoriert. And then all of a sudden he started crying. Und plötzlich fing er an zu weinen. And he said, "I've been very bad to you and I'm sorry." Ich bin sehr schlecht zu dir und es tut mir leid. He said, "I've had a lot of problems. Ich habe sehr viele Probleme. I know you're a preacher. Ich And weiß, du bist ein Prediger. I need to confess something to you." Ich muss etwas zugeben. I said, "Wait, I'm not a Catholic priest. You don't confess to me anything." Achte, ich bin kein katholischer Priester. Du kannst bei mir nichts zugeben. Also das ist so diese Buße machen. He said, "I know." Er sagt, ich weiß. He said, "I am a Catholic priest." Ich bin ein katholischer Priester, sagt er. I was shocked. Ich war schockiert. But we became good friends. Aber wir sind gute Freunde geworden. And so when the Catholic priest got out of the hospital, Und als der katholische Priester aus dem Krankenhaus rauskam, I asked him to come and stay with us while he gets well. dann habe ich ihn darum gebeten, zu uns zu kommen und mit uns zu bleiben, wenn es ihm besser geht. Now we also had invited the Muslim to come and live in our house too. Und wir haben auch den Muslim in unser Haus eingeladen. So look what we have. My father, he is an ordained minister. Wir haben mein Vater, ein Minister von der ordinären Kirche. And I was a preacher Und ich war ein Prediger. and a music minister. Und jemand, der sich um die Musik auch gekümmert hat. And we had a Catholic priest. Und einen katholischen Priester. And my wife was born again Christian. Und meine Frau war born again, wiedergeboren. Charismatisch. You know, get the Holy Ghost stuff. Kommt, der Heilige Geist kommt und so weiter. So we have all of this Wir haben all diese Leute and only one Muslim. und einen Muslim. I'm sure we can get him now. Ich bin sicher, jetzt werden wir ihn